Guten Abend, Palsammer. Guten Abend, Palsammer. Ihr seid schon wieder fest am Schläuche. Lauft man nicht so viel. Wird sowieso bei den teuren Bierpreisen kann gescheiter Truppen mehr da sein. Na, haben wir das, haben wir das. Machen Sie, wie auf Versuch da? Gebt man doch mal einen Schoppen, mein Geugel ist so trocken, wie unser südwestafrikanische Kolonies anbissen. Prost, ihr Beier. Trinken wir noch einen Schoppen, trinken wir noch einen Schoppen von dem schönen Gittertruppe. Ausgequetscht von Eppel, ausgequetscht von Eppel. Schmeckt es heutzutage, Gott, für die Eppel. Oh, mein Sandje, wie ist das Leben doch so schön. Oh, mein Sandje, was hast du vor kahler Knie? Gott verhacht, die Eppelkiste hab mir gestern um, mein Ministerium des Innern voll Eppelwein gepumpt. Ich glaub, wann's Leuchtgas gewesen wär, ich wär'n die Hegange mit dem Zäppel in der Luftballon. Ich stein' und ham' gewackelt, wie die Offenbächer Knochenmehl, die Seele. Erst stein' ich auf alle Fühe, die steh' genug gekrabbelt, wie so ein Teil gab. Ober hab ich's Übergewicht verloren, und bin die Treppenhunde gesägt, wie auf dem Rutschbahn. Ich stein' mit in meinem Haus, der ist auf dem Vorplatz Bier geflogen, der ist rausgekommen, hat gemeint, wie ein Bierkrabbel rausgebrochen. Ich hab' gesagt, du, die Eppelwein-Refektion. Mein Frau, mein Sandje kam mit dem Ziegelämmchen raus, und wie sie mich gleich hat sehen, hab ich gesagt, Sandje, vom Himmel hoch, da komm' ich her. Wie ich zum zweiten Mal noch kommen zieh' mein Stiefel aus, da fall' ich über den Spiegelschrank. Gott verdamm' ich noch einmal die ganzen Gelee-Gläser oben runter. Gleich hat's getan, man hat gemeint, der jüngste Tag von der Frankfurter Diebemessie angebrochen. Mein Welch hab' ich in den Bettel gekriegt, als ich von Sponsäu geschlacht hätte wär'n. Mein Aal rief, du war mal Kinder, geh da mal raus, guck mal das Aal im Gelee. Einmal greift und auf der Kast, was ist denn da los, was ist denn da los? Wo's nicht angeboren ist, hab ich gesagt, ihr Lumpe-Zeus, jetzt alles, geht ham und legt's euch in euer Wandsbehälter. Ich sag' immer, meine Herren, lustig gelebt und seelisch gehimmelt, Äppelwein geschwappelt, das Geld nicht verschimmelt. Das Zeug ist gesund, vertreibt am die Grille, man braucht kein Kalf oder Salz und nach kein Schweizer Pille Brot. Brotis, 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 Brotis! Brotis, Brotis! Ha, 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 ha! Meine Heincome Brotis, Brotis